Yo, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Pascalationskanal. Ihr wisst doch Bescheid. Wir reagieren auf Chris, Kind Sugi. Ja, CR7Z ist wieder da. Ihr wisst doch Bescheid. Ja, ich freue mich auf den Track. Und ich würde sagen, wir gehen einfach direkt rein. Yeah, Kintsugi. Weil ich so oft im Traum versink, fragen sich Menschen, wenn sie mit mir sprechen, ob ich überhaupt bei mir zu Hause bin. Zurück. Weil ich so oft im Traum versinke, fragen mich Menschen, ob ich noch im Traum bin. Also ob ich überhaupt zu Hause bin, so, weil ich immer so verträumt ist. Digga, es fängt einfach wieder so nice an bei ihm. Digga, ich feiere ihn so ab nochmal. Im Traum versink, fragen sich Menschen, wenn sie mit mir sprechen, ob ich überhaupt bei mir zu Hause bin. Zurück im Biosuit schreibe ich auf Loops, Blut, Schweiß und Tränen. Jene Musik, die wie sie nach außen dringt. Der da ansässig ist, wo man in Sternen Rauten flippt, bleibt mit mir down wie ne Pit, vertieft in mir selbst, als würde ich erwachen. Ja, sehr geiler Beat, gefällt mir sehr gut, der Beat. Stellt jetzt nicht bei, wer ihn produziert hat, checkt die Credits auf jeden Fall ab. Ich ist, wo man in Sternen Rauten flippt, bleibt mit mir down wie ne Pit, vertieft in mir selbst, als würde ich erwachen. Dabei nehme ich mein ganzes Surrounding mit. 369 tropische Regentropfen schütten auf mein Genick und das auch im allerwidrigsten Winter. Spaziere im Wald und fühle jeden von ihnen. Der Digga ist einfach vom Flow nice, ist einfach von der ganzen Art des Songs. Man ist einfach so direkt gefangen, so in diesem Soundbild. So, wisst ihr, was ich meine? Digga, gefällt mir echt gut, aber ich feiere ihn sowieso endkrass. Wenn ich zwinker, schau an, wie die verschiedensten Kollektive zersplittern, sich im Wandel wieder neu zusammenfügen per Schicksal. Schieß von Kaleidoskop eindrücken Bilder, goldene Schnitte im dritten Auge, die versickern. Trink und tipp sie ab, mach sie darauf in Aufnahmen zur Soundkulisse. Ansonsten sieht man nicht nur Kippen rauchen, staunt in meiner Gaube sitzen mit Blick auf. Ja, was soll ich euch sagen? Ist nice. Ist schwer, diesen Song jetzt so komplett zusammenzufassen. Ich will jetzt auch nicht alle 3 Minuten Pause drücken. Wir können uns das hier nochmal ab hier geben. Widrigsten Winter spaziere im Wald und fühle jeden von ihnen, wenn ich zwinker. Schau an, wie die verschiedensten Kollektive zersplittern, sich im Wandel wieder neu zusammenfügen per Schicksal. Schieß von Kaleidoskop eindrücken Bilder, goldene Schnitte im dritten Auge, die versickern. Trink und tipp sie ab, mach sie darauf in Aufnahmen zur Soundkulisse. Ansonsten sieht man nicht nur Kippen rauchen, staunt in meiner Gaube sitzt. Ja, ich feiere bei ihm halt einfach, dass er sich Gedanken macht, so, weißt du, er tut nicht irgendwas hinbrettern, so, einfach um Geld zu machen. Er macht einfach die Musik, die er fühlt, und das feiere ich extrem und will den Leuten auch was mitgeben mit dem Text, so, dass sie über das nachdenken, über das und das. Das feiere ich einfach bei ihm. Und ich find's einfach traurig, dass er nicht mit an der Spitze ist, Alter. Mit Blick auf die Spitzen der Berge, als wär's ne Audiospur. Merkt die erste Außenwand des Cubes, ist vermutlich die Uhr. Beherrschst du die Quadratur des Kreises? Ich transzendiere lieber und meditiere über des Seins geheim. Leben ist Bewegung, hoch und runter, ich sah es. Im leichten Auf und Ab unserer Brust, wenn wir schlafen. Leben ist ein Auf und Ab. Ja, ist halt so. Leben ist mal geil, Leben ist mal scheiße, so. Ja, er erzählt einfach vom Leben so ein bisschen. Und ja. Was so passiert, auch mit der Natur und alles Mögliche. Regen, der auf seinen Nacken prasselt, so, ihr wisst doch Bescheid, Alter. Universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Wunden werden zu goldenen Narben, der Garn, mit dem sie genäht. Wunden werden zu goldenen Narben, so. Ja, so, du lernst halt mit bestimmten Sachen zu leben. Das heißt nicht, dass sie geheilt sind, und das ist schon nice. Tage, Jahre, universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Redet doch nicht von der Rettung aller, während man Hedgefonds massakert. Das hat schon was von einem Sektencharakter. Das Gesetz von Liebe und Hass. Machen die auch einen Aufriss, wenn ich meine Katze Alistair nenne und sie vor ihn kraule? Ihr schnelles. Ja, ist nice, was soll ich euch sagen? Hat der Alte mit Recht, ne? Charakter, das Gesetz von Liebe und Hass. Machen die auch einen Aufriss, wenn ich meine Katze Alistair nenne und sie vor ihn kraule? Ihr schnelles Pferd bekommt heute durch Medien Ansporn zwischen Plaisy und Pornhub, Handy, Medi und Kampfsport. Alt gegen neu, neu gegen alt, Enel und Gunford. Bald lassen Vögel federn wie der Velociraptor. Ständig stellen wir uns Fragen aufgrund fehlender Antwort in der Mies. Ja, ist halt so kompletter Kopffick, was er uns hier präsentiert, ne? Über Sachen, die man mal nachdenken sollte. Ja, feiere ich auf jeden Fall. Diesen Track muss man auch für sich auseinanderpuzzeln. Ist jetzt schwer, diesen Track jetzt komplett in der Reaction zu bewerten. Zumindest für mich so. Was heißt bewerten so? Ich finde den Song ganz nice. Ist jetzt halt was anderes als Enigma oder der Song mit Kollega. Ist halt mal wieder eine ganz, ganz, ganz andere Richtung jetzt.
Atmosphäre atomisiert man uns, hier dreht sich der Standort. Der tosende Sturm da draußen ist gefährlich, also tanze ich und transzendiere in seinem Auge wie ein Derwisch. Lasse los, bevor ich mich darin nicht mehr wiedererkenne. Ich halte wirklich viel von der Philosophie des Zen. Vor der wahren Erleuchtung war es Holzhacken und Wassertragen. Nach der Erleuchtung Holzhacken und Wassertragen. Das Leben ist Nach der Erleuchtung Holzhacken und Wassertragen. Ja, ist. Ja, nice. Finde ich gut. So, ist jetzt nicht so ein Song, wo ich jetzt denke, der wird bei mir rauf und runter laufen, wie Enigma oder sein letztes Ding mit Kollega zum Beispiel. Oder ja, da war noch ein Song dabei, den ich übel krass fand, aber er fällt mir gerade nicht ein. Ja, ist ein guter Song, ohne Frage. So. Aber ist jetzt auch kein Song, der mir bei mir rauf und runter laufen wird. Hören werde ich den, Digga. Da bin ich mir ziemlich sicher. Hoch und runter, ich saß im leichten Auf und Ab unserer Brust, wenn wir schlafen. Universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Wunden werden zu goldenen Narben, der Garn mit dem. Aber schreibt mal in die Kommentare, was haltet ihr von diesem Track? Schreibt mal gerne in die Kommentare, was eure Lieblingsart von Musik von ihm ist. Würde mich auch echt interessieren. Genäht, Stunden, Tage, Jahre, universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Was ich bei ihm natürlich fast immer nice finde, er rappt einfach, weißt du, und er macht einfach die Musik, wie das er fühlt, habe ich vorhin schon gesagt, das feiere ich halt abnormal, ne? Ja, was soll ich euch noch sagen? Wir hören nochmal kurz rein. Das Leben ist Bewegung, hoch und runter, ich saß im leichten Auf und Ab unserer Brust, wenn wir schlafen. Universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Wunden werden zu goldenen Narben, der Garn mit dem. Ja, Hook ist super nice. Genäht, Stunden, Tage, Jahre, universelle Gnade wie die Luft, die wir atmen. Wir sind wie Vasen und werden immer schöner durch Kintsugi der Ahnen. Ja, wie gesagt, schreibt mir natürlich gerne eure Meinung zu dem ganzen Song und so weiter in die Kommentare und was ihr von meiner Reaction haltet. Ja, und was gibt's sonst noch zu sagen? Ja, wenn ihr Rap so feiert wie ich, abonniert doch meinen Kanal, Leute. Ich bin raus.